Servus und herzlich willkommen. Heute geht es um das neueste DLSS 4 von Nvidia. Und das Ganze schauen wir uns gemeinsam im Microsoft Flight Simulator 2024 gemeinsam an. DLSS 4, ist das der neue Grafik- oder Performance-Booster im Microsoft Flight Simulator 2024? Mit dem Sim-Update 2 ist DLSS 4 auch schon für die neuesten 5000er Grafikkarten von Nvidia vollends unterstützt. Ich erzähle dir einige heiße Neuigkeiten zu diesem Thema und zeige dir im laufenden Spiel, ob es sich auszahlt, an den DLSS-Versionen rumzuwerken, also ob es eine Performance-Besserung bringt oder eben nicht. Und natürlich zeige ich dir dann Schritt für Schritt, wie du das nachmachen kannst, um auch deine DLSS-Version aktualisieren zu können, um von den absoluten Neuigkeiten profitieren zu können. Und das Ganze ohne DLSS-Swapper. Stellen wir uns mal die Frage, was ist ein DLSS 4 überhaupt? Es ist eine Weiterentwicklung von DLSS 3.5 und besteht eigentlich im Wesentlichen aus drei wichtigen Parts: Multi-Frame Generation, Super Resolution und Ray Reconstruction. Letzteres ist beim Flugsimulator nicht in Verwendung, deswegen gehen wir da heute auch nicht näher drauf ein. Multi-Frame Generation kann im Vergleich zur bisherigen Single Frame Generation bis zu 3 künstliche Bilder zu einem echten Bild erzeugen. Sprich, das Spiel rendert ein Bild und die KI rendert 3 künstliche Bilder dazu. Das heißt, die FPS können aufs Vierfache gesteigert werden. Das wiederum kann man aber nur nutzen, wenn man eine ganz neue RTX 5000er Grafikkarte hat. Das sind wahrscheinlich die wenigsten, mich eingeschlossen, dementsprechend gehe ich auch auf dieses Feature heute nicht näher ein. Dann bleiben mir eigentlich nur noch 2 Themen über: Frame Generation per se, also nicht Multi, und Super Resolution. Mit der normalen Frame Generation wird zu einem echten Bild ein künstliches Bild erzeugt. Das heißt, wir können die FPS aufs Doppelte steigern. Das Ganze steht aber erst ab einer RTX 40.000er Serie Grafikkarte zur Verfügung. Bis vor dem Sim-Update 2 war Frame Generation eigentlich nur für Nvidia-Nutzer mit einer Nvidia-Grafikkarte vorbehalten, weil das Ganze hardware-seitig gelaufen ist. Leute mit einer älteren Grafikkarte, also einer RTX 2000er oder 3000er, konnten sich dann mit dem FSR 3 Frame Generation Mod helfen, aber jetzt seit dem Sim-Update 2 gibt es das Ganze auch eben nativ im Spiel. Es gibt das softwareseitige Frame Generation, nämlich von AMD FSR 3, was man eben im Spiel auch ohne Mod aktivieren kann. Das Ganze läuft für Nvidia-Grafikkarten und auch für Leute auf einer AMD-Grafikkarte. Wobei man auch sagen muss, dass das beste Frame Generation für Leute mit einer Nvidia-Grafikkarte natürlich das ist von Nvidia selbst. Aber vielleicht ist ja dein Setup anders und bei dir läuft das Ganze umgekehrt und du bist mit AMD FSR 3 besser unterwegs als wie mit der Frame Generation von Nvidia. Ich möchte es mal erwähnt haben. Zur Frame Generation kann man eigentlich gar nicht viel einstellen. Die kann man aktivieren oder deaktivieren, aber that's it. Super Resolution ist hingegen wieder ein bisschen spannender, da kann man ein bisschen mehr einstellen. Was ist ein Super Resolution überhaupt? Da wird durch den Einsatz von Transformer-basierten KI-Modellen die Bildqualität verbessert. Und nicht nur das, DLSS bietet mit dem Downscaling und Upscaling auch wieder Möglichkeiten, die FPS zu steigern. Also nicht nur die Bildqualität zu steigern, sondern auch noch die Performance. Aber fangen wir mal beim Anfang an. Wir sind ja jetzt bei DLSS 4, das heißt ja eigentlich gibt es ja eine Version 1, eine Version 2 und eine Version 3 auch, oder? Genau, es gibt sogar eine Version 3.5, aber fangen wir mal mit 1.0 an. DLSS 1 wurde 2018 eingeführt für die RTX 2000er Serie und hat sich hauptsächlich mal nur um Upscaling gekümmert, sprich das Bild einfach verbessern. DLSS 2.0 wurde 2020 eingeführt und war der Durchbruch, was die KI-Verarbeitung angeht. Da wurden ja diese Qualitätsstufen eingeführt, wo du deine Auflösung runterskalieren kannst, auf zum Beispiel mit dem Preset Qualität auf 67%. Dann verarbeitet DLSS das Ganze, skaliert das mit KI wieder hoch auf 100% Auflösung und arbeitet dann weiter. Das hat am Ende ein bisschen Performance gebracht, weil einfach die Grundauflösung eine niedrigere ist und das Bild dann erst später mit KI wieder hochskaliert wird. Das erzielt dann auf jeden Fall bessere FPS, hat aber auch ein paar Einbußen auf die Qualität. Die geringsten Qualitätseinbußen gibt es dann im Modus DLAA, wo 100% der Auflösung verwendet wird und mit DLSS verarbeitet wird. Kostet aber auch ein bisschen mehr Performance, aber ist natürlich auch ein bisschen bessere Qualität. Das heißt, diese Qualitätsstufen sind nichts Neues, die gibt es ja eigentlich schon sehr lange. Im Jahr 2022 kam dann DLSS 3.0 dazu, wo dann erstmalig die Frame Generation für die 4000er Serie Grafikkarten eingeführt wurde. Also die Single Frame Generation. Das heißt, zu einem echten Bild wird ein künstliches Bild erzeugt. Waren dann auch die ersten deutlichen FPS-Sprünge nach oben. Und natürlich waren die DLSS-Qualitätsstufen von 2.0 auch dabei.
Ein Jahr später kam dann DLSS 3.5, wo Ray Reconstruction eingeführt wurde, was die Raytracing-Verarbeitung verbessern soll. Und Ray Reconstruction selbst funktioniert mit RTX-Grafikkarten ab der 2000er-Serie. Ja, und dann sind wir auch schon im Jetzt bei DLSS 4.0, der aktuell neuesten Version. Als Hauptfeature wurde die Multiframe Generation ergänzt, sprich man kann jetzt einen Multiplier angeben, der bis zu 3 künstliche Frames zu einem echten Bild erzeugt. Sprich man kann seine FPS vervierfachen, was ja ultra krass ist. Multiframe Generation steht nur für Leute zur Verfügung, die eine 5000er RTX Grafikkarte haben. Außerdem gab es da auch noch weitere Neuerungen in den Transformer-Modellen, was Super Resolution angeht. Das letzte und beste Transformer-Modell ist das Preset K. Und genau das schauen wir uns heute im Detail an. Und kleiner Spoiler, es lohnt sich dran zu bleiben, das Ghosting ist definitiv weniger mit dem neuesten Preset K. Gerade bei den schnellen Bewegungen oder im Cockpit, wenn man irgendwo ein Rädchen dreht und da ist ein Display, was das anzeigt, da werden wir weniger Ghosting sehen. Ich zeig dir das, also bleibt dran. Ghosting ist für manche störend, für manche auch nicht, weil im Endeffekt kann man sich quasi dran gewöhnen, aber macht da einfach selbst ein Bild davon. Mich persönlich stört es ein bisschen, aber es gibt weiter schlimmere Sachen, die mich im Sim stören. Aber mit dem Preset K machen wir da jetzt einen richtigen Sprung nach vorn und das schauen wir uns jetzt einfach im Detail an, okay? Der Sim liefert seit dem Sim-Update 2 standardmäßig eine relativ neue DLSS 4 Version aus, aber nicht die allerneueste, muss man wissen. Das heißt, bevor wir irgendwas anpassen, schauen wir uns mal an, was wir finden, so wie es der Flugsimulator ausliefert, so wie du das vermutlich auch installiert hast. Ich blende uns da jetzt auch noch parallel einen DLSS-Indikator ein, der uns anzeigt, in welcher Version wir laufen und welches Modell gerade aktiv ist. Das Ganze kann man im Registrierungseditor in einer bestimmten Stelle einfach setzen, indem du hierher navigierst, ich zeige dir das gerade, und dort einen neuen Schlüssel anlegst, Show DLSS Indicator, mit einem D-Word mit dem Wert 5 mal die 0, 4, 0, 0. Das Ganze heißt dann, okay, wir wollen den DLSS-Indikator angezeigt haben. Ich habe mir das auch in eine Datei gespeichert, dann kann ich das mit Doppelklick immer wieder hin und her wechseln. Und das kommt auch zum nächsten Thema. Deaktivieren kann man das Ganze, indem man das wieder auf 0 setzt. Also da, wo die 4 drin steht, steckt dann quasi eine 0 drin. Oder man löscht den ganzen Schlüssel einfach aus der Registrierungsdatei. Ich führe das mal aus, ich mache da einfach einen Doppelklick. Dann sage ich ja und dann möchte ich den Vorgang fortsetzen und dann habe ich quasi die Datei ausgeführt und habe meinen DLSS-Indikator nun aktiviert. Das heißt, jetzt können wir den Sim starten. Das Ganze wird jetzt eine Zeit dauern. So, den Ladescreen haben wir jetzt überwunden, wir haben überlebt und wir sehen hier unten links im Eck auch schon ein paar Informationen, die sich hier durch unsere Buttons hier ein bisschen in den Hintergrund rücken. Wir würden jetzt einfach mal am Flughafen Wien spawnen, würde ich sagen, mit unserem geliebten Phoenix A320. Nehmen wir uns ein gutes Platzal, nämlich F21 ist, glaube ich, ein ganz guter, und spawnen da einfach mal kurz her. So, dann sind wir jetzt im Sim, stehen am Flughafen Wien und haben hier unseren DLSS-Indikator angezeigt. Und was sehen wir? Also ich gehe da mal auf bereit zum Fliegen. Kannst du da mal kurz stabilisieren, genau. Also links unten sehen wir Render Preset E. DLSS V3 310.1.0. Also quasi genau so, wie es das Sim ausliefert. Schauen wir uns da mal ganz kurz die FPS an. Ich schaue da einfach mal ins Triebwerk rein. Wenn wir da mal kurz nach oben rechts schauen, wird mir 138 FPS angezeigt. Ich blende mir noch ganz kurz den Entwicklermodus ein. Ich bin mir gerade nämlich nicht sicher, ob man die Nvidia FPS sieht. Ich glaube nämlich nicht. Und dann holen wir uns oben unter Debug Display FPS. Genau, also an sich alles eigentlich recht gut. Grüner Mainthread, wenig Last auf der GPU. Alles in Ordnung. Merken wir uns so 135 FPS im Triebwerk, wenn wir da reinschauen. Genau, aber wir sind ja noch im alten Preset. Ich starte jetzt mal quasi ins Cockpit hinein. Drehe den Phoenix mal auf, damit wir die ganzen Displays mal bekommen. Ich schalte auch mal ADIA ein und Crew Supply und Nav Lights und Emergency Lights. Und dann warten wir mal, bis der Flieger da quasi zum Leben kommt. Denn schon, also auch da ist die Performance an sich ja eigentlich ganz gut. Also die ist ja jetzt nicht schlecht. Und wenn man da jetzt schaut, wenn du da genau hinschaust, ich drehe am Rad, gehe immer um 1000 Fuß nach oben
Und man sieht so richtig, wie sich das erst ergibt. Ich hoffe, das kommt im Video mindestens genauso gut rüber, wie es bei mir in echt hier ist. Aber man kann da richtig zuschauen, wie das einfach im Fake-Frame noch langsam nachgerendert wird. Also dieses Ghosting hat man da einfach. Wenn ich da mal schneller drehe, mal wirklich ganz genau schauen, wo man eigentlich dann stehen bleibt. Ich gehe mal ein bisschen näher hin. Sobald man näher ist, geht's eigentlich. Man sieht auch da ist noch so ein bisschen Ghosting da. Also sieht auf jeden Fall, Zahlen bleiben länger stehen, als sie eigentlich stehen bleiben sollten. Das ist eigentlich ein wunderschönes Beispiel, wenn man das sehen kann. Auch noch dreht, sieht man das auch hier noch ein bisschen ganz gut. Je näher man geht natürlich, desto besser wird's. Aber es ist noch nicht gut genug. Genau, das heißt, wir wissen, es geht besser. Wir wollen das Preset K laden und das Ganze machen wir jetzt. Ich steige dann mal wieder aus dem Flugsimulator aus, beende mal den Flug. Hätte auch eigentlich gleich direkt sagen können, wir wollen ins Hauptmenü. Dann gehen wir zurück und verabschieden uns da mal raus. Weil im Sim selber müssen wir nichts einstellen. Machen wir jetzt alles im Nvidia-App. Wenn man die DLSS-Version auch außerhalb des Spiels einsehen möchte, weil das Starten dauert ja immer relativ lang, kann man das Ganze auch mit dem Tool DLSS Swapper machen. War ja bisher das Tool, um DLSS überhaupt tauschen zu können pro Spiel. Und genau das Ganze kann man jetzt auch noch nutzen, um zu schauen, okay, da läuft 310.1.0. So wie früher könnte man da jetzt auf die neueste Version swappen. Das lassen wir jetzt aber sein, genauso wie bei der DLSS Frame Generation und auch bei FSR 3 kann man auf die neueste Version swappen. Das lassen wir wie gesagt sein. Wir nutzen den DLSS Swapper jetzt erstmal nicht, nur für die Anzeige, damit wir wissen, was läuft. Wenn du das nutzt zum Swappen, kannst du dir quasi diesen Indicator auch hier über die Optionen ein- und ausblenden lassen. Wenn du den DLSS Swapper nicht nutzt, musst du das mit den Rec Keys machen, so wie ich das vorhin gezeigt habe. Also 310.1.0. Wir gehen jetzt ins Nvidia App. Ich mache da mal einen Doppelklick drauf. Dann schauen wir uns an, bei Grafik gibt es die Programmeinstellungen. Da gibt es dann pro Spiel die Einstellungen. Hier auf jeden Fall den Microsoft Flight Simulator 2024 aufrufen oder anklicken. Und dann scrollen wir runter. Und dann sehen wir hier schon DLSS überschreiben. Modellvoreinstellungen. Da kann man jetzt quasi mal das eine einstellen und sagen, okay, wir wollen ein bestimmtes anderes Setting erzwingen. Dann gibt es eben noch die Bilderzeugung, das ist eben für die RTX GPU der Serie 50, also Multi-Frame Generation. Haben wir nicht, oder habe ich nicht. Ich habe in dem Fall eine 4090 und einen 759X3D 16-Kern-Prozessor von AMD. Also eigentlich auch gar nicht so schlecht. Und trotzdem müssen wir tweaken, was das Zeug hält. Also, hier drinnen kann man dann sagen, Einstellungen für 3D-Anwendungen, das ist die Voreinstellung. Wir können aber auch sagen, wir wollen da jetzt auf Neueste wechseln. Wenn ich da jetzt auf Neueste wechsle, drücke ich auf Übernehmen. Was passiert dann? Dann steht jetzt da für jede DLSS-Technologie unterschiedlich. Genau. Und, was sehen wir? Bilderzeugung nimmt er in dem Fall die neueste. Da gibt es nur quasi alt und neu. Und bei Super Resolution wird es jetzt dann spannend, da gibt es dann bestimmte Modelle zur Auswahl. Die Voreinstellung A bis hin zu J. E haben wir ja vorhin gesehen, erinnere dich. Wir waren im Standard, wenn der Microsoft Flight Simulator diese Einstellung auf Einstellung für 3D-Anwendung gesetzt hat, lädt der das Preset E. Und wir sehen F und J gibt es auch noch und K gibt es auch noch. Aber auch hier könnte man einfach sagen, wir wollen Neueste. Neueste ist einfach immer das Neueste, wie der Name schon sagt. Aktuell ist das Preset K. Und wenn es mal ein Neues gibt, dann kommt über Neueste eben auch direkt das Neueste zur Anwendung. So viel zu dem Ganzen. Das heißt, wir haben die beiden Settings da gesetzt. Hier könnte man dann auch noch die Eingabeauflösung erzwingen. Das möchte ich jetzt nicht überschreiben. Ganz ehrlich, das funktioniert eigentlich ganz gut. Wir bleiben bei der Auswahl. Wenn wir da einen fixen Wert reinschreiben, dann können wir im Spiel DLSS nicht mehr einstellen. Dann erzwingt er immer das, was wir hier eben setzen. Das ist so quasi ein Hintertürchen, falls man es mal braucht.
In dem Fall wichtig ist da oben, dass wir die Modellvoreinstellungen überschreiben. Also hier neueste, beziehungsweise beim ersten Mal oben auswählen. Nachher ist es da unten gesetzt. Lange Rede, kurzer Sinn, wir starten das Spiel. Der DLSS-Indikator ist immer noch angezeigt. Wir haben den Ladescreen überwunden, der Entwicklermodus ist immer noch gestartet. Wir sehen unten links im Eck auch schon Preset K. Bei der Version steht auch 310.2.1. Das heißt genau das, was wir sehen wollen. Wir spawnen uns jetzt wieder am Flughafen Wien. Wir nehmen wieder den Gate F21, der ist mal sympathisch. Und wir spawnen mal rein. Genau, wir sind da jetzt gespawnt. Ich klicke auf Bereit zum Fliegen. Ich lasse das ganz kurz ein bisschen stabilisieren. Stelle ich uns wieder in die Engine rein. Dass wir das Preset K haben, das wissen wir jetzt schon. Das haben wir ja da unten schon festgestellt. Wir sehen auch Nvidia App Override. Das wird auch dastehen, wenn wir es mit dem DLSS-Swapper swappen. Nur, dass der DLSS-Swapper die Datei wirklich im Simulator tauscht. Hier wird quasi nur vom Treiber on top eine neue Version geladen, ohne dass das Spiel überhaupt angegriffen wird. Genau, dann schauen wir uns die FPS an. Wir haben hier die FPS. Dann mal wieder ins Triebwerk. Wir waren bei den guten 135 FPS, haben uns gemerkt, na, vielleicht haben wir jetzt ja 1, 2 mehr. Ich weiß nicht, also kaum ein Gewinn in der Größenordnung, würde ich jetzt einmal sagen. Aber was wollen wir sehen? Wir wollen natürlich jetzt schauen, ob das Ghosting besser ist. Dazu fahren wir den Airbus wieder hoch. Batterie und die die externe Power, Crew Supply, Nav-Logo und Emergency Lights. Just for fun. Dann warten wir, bis die Anzeigen da alle da sind. Also auch da ist die Performance ja wirklich pipi-fein. Kann man nichts sagen. Genau, und dann wird spannend. Also wir fokussieren uns da jetzt mal auf diese Anzeigen und ich drehe da jetzt mal ein bisschen rum. Und was sehen wir? Es ist besser. Also es gibt kein Ghosting mehr. Ich kann da herumscrollen und drehen. Der Wert ist instant sofort angezeigt. Ich gehe noch ein bisschen näher hin. Sehen wir es noch deutlicher. Aber das ist wie TAA. Das ist wie, als würden wir kein DLSS mehr nutzen. Das ist perfekt. Auch wenn man da ganz schnell dreht, also man sieht, das ist wirklich total flüssig. Ich gehe noch einmal in die Standardansicht. Dann schauen wir uns das Ganze mal hier beim Baro an. Ja, da ist es auch eine Spur besser. Es ist jetzt nicht so die Besserung, muss ich sagen. Also wenn ich jetzt auf dieses Feld hier schaue, natürlich auf das Display da, zehnmal besser. Also das ist wie Tag und Nacht. Das geht auch, wenn man dann noch weiter rausgeht, kann man da immer noch drehen. Es ist kein Ghosting mehr sichtbar, was das Display angeht. Also wirklich deutliche Verbesserung. Preset K, es ist jede Sekunde wert, die 2 Schalter da umzustellen. Und den Versuch zu wagen, wirklich. Nimm dir die Zeit, mach es. Ich verstehe nicht, warum der Sim 3 Modelle älter ausliefert, warum das nicht die Standardauslieferung ist, dass da automatisch schon das Preset K integriert ist. Haben sie ja eh die Chance gehabt, im Sim Update 2 noch einmal alles neu zu machen. Aber wie es im Flugsimulator so oft ist, man muss einfach immer tweaken, um das Beste rauszuholen. Du weißt jetzt Bescheid und kennst dich aus und ich kann dir nur die Daumen drücken, dass bei dir die Performance genauso viel besser ist, also was das Ghosting angeht, wie bei mir.
Der Vollständigkeit halber zeige ich dir natürlich auch noch meine Einstellungen, dass das Ganze halt auch irgendwie vergleichbar ist für dich, weil ansonsten könnte ich ja was weiß ich wie eingestellt haben. Genau, also grundsätzlich 2K Auflösung, Anti-Aliasing ist DLSS, auf DLAA-Modus mit aktivierter Frame Generation von Nvidia. Ich habe hier dynamische Einstellungen auf 30 stehen, sprich sollten die Frames runtergehen, soll der Sim ein bisschen die Level of Detail runterfahren. Wir sind ja eh weit über 30, sprich 60 mit Frame Generation, da hat dieses Ding wenig zu tun. Und mein Preset, mein Render-Preset basiert auf dem Ultra-Preset. Ich stelle das noch einmal ein, also wir gehen auf Ultra, dann gehe ich da bei Pre-Caching für Terrain noch einmal auf Ultra statt hoch. Bei den Cube-Map-Reflexionen gehe ich einen Wert niedriger. Beim Flughafenverkehr gehe ich auf Aus. Flugverkehr gehe ich auch auf Aus. Und ich meine, genau, die Bäume habe ich auch auf Hoch gestellt gehabt. Genau, speichern. Und das wären dann quasi meine Settings gewesen, der Vollständigkeit halber. Das heißt noch einmal zusammengefasst, wenn du eine RTX 2000er oder 3000er Serie hast, kannst du die Qualitätseinstellungen vom DLSS nutzen und jetzt auch seit dem SIMA Update 2 mit AMD FSR 3 Frame Generation nutzen, um die Frames zu verdoppeln. Oder auch alternativ mit dem Frame Generation Mod, so wie es früher war. Durch die verbesserte Super Resolution in den Transformer-Modellen, wie wir ja gerade gesehen haben, profitierst auch da schon von verbesserter Bildqualität. Wenn du eine RTX 4000er Serie hast, so wie ich, dann profitierst du von der Single Frame Generation und kannst zusätzlich mit dem neuesten Model K, mit dem Preset K, das Ghosting weitestgehend eliminieren. Und wenn du zu den Glücklichen gehörst und schon eine RTX 5000er Serie Grafikkarte hast, dann kannst du all das nutzen und auch noch Multiframe Generation. Wenn ich mir denke, ich könnte mit 240 FPS oder noch mehr flüssig im MSFS zocken. Das ist für mich utopisch, unvorstellbar, aber ich würde es extrem gern mal sehen. Also wenn du da Erfahrungsberichte hast, dann gib mir da gern deine Meinung weiter. Generell würde mich interessieren, wie schaut es denn bei dir aus? Was hast du für eine Grafikkarte? Was hast du für einen Prozessor? Nutzt du DLSS 4? Greifst du selber rein? Hast du den DLSS-Swapper schon einmal genutzt oder bist du im Nvidia Profile Inspector unterwegs? Schreib mir deine Meinung in die Kommentare, ich würde mich sehr darüber freuen. Und einen kleinen Geheimtipp habe ich noch. Wenn du DLSS im Qualitätsmodus mit den 67% downgescalter Auflösung haben möchtest, mit derselben Qualität wie bei DLAA, wo man 100% Auflösung rendert, dann schau dir dieses Video an. Zeig dir, wie das geht. Da muss man dann aber schon ein bisschen kreativer werden und im User-Opt-Config-File ein bisschen herumtricksen. In diesem Sinne, wenn dir dieses Video gefallen hat oder sogar geholfen hat, dann gib mir einen Daumen hoch, schreib mir was Liebes in die Kommentare und lass es mich wissen. Mich würde eben auch extrem interessieren, wie deine Erfahrungen sind und eventuell schaffen wir es ja in den YouTube-Kommentaren so einen kleinen Austausch zu bauen, wo man einfach sieht, wer was nutzt und wie das gut läuft. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao, Baba. Gerne mit diesem Video oder dieser Playlist weiterschauen.